Hi, grüßt eich, servus Leute. Mir fahren heut Richtung Wonneberg raus, dort hat die Dani en kleinen Stall. Do derfst du e bissel mithelfen. Nachdem das Wetter schön is, fahren wir heut einmal raus. Schauen wir mal, ein paar schöne Fotos, die Drohne hab ich dabei. Vielleicht gibt's da schöne Katzenfotos, Hunde haben wir nicht, Pferde. Schauen wir einfach mal, was da ein bisschen los ist. Weil, was wir gelernt haben zu Hause ist es am schönsten, man muss nur die Augen aufmachen. Stimmt's, Jonas? Ja. Stimmt's, Dani? Okay. Schauen wir, was passiert. Also Jungs, ich kann euch gleich sagen, das Wetter ist richtig geil. Heut soll noch Gewitter kommen. Ich schau mal schnell. Also Wolkenhimmel ist auch ganz fein. Ich finde es immer wichtig beim Drohnenfliegen, dass der Himmel nicht langweilig ist. Ich schau mal kurz beim Auto, wenn ich da rausfilm, ob ihr so ein bisschen das erkennen könnt. Da hinten rechts sind kleine Berge. Hier haben wir noch Schnee auf die Berge. Das könnt ihr auch erkennen. Und jetzt muss der Dani rüberfilmen hier durch die dreckige Scheibe. Da hinten haben wir sogar noch richtig Tiefschnee. Also, wenn wir Glück haben, können wir zwei, drei schöne Drohnen-Moves machen. Ja, aber ihr seht es schon, ich sehe es noch nicht. Ich muss warten, bis ich daheim bin. Könnt's mir ja schreiben, ob das was geworden ist. Nee, es geht auch nicht. Mist. Naja, schauen wir. Counting double digit thousands.